Das ist verrückt. Das macht Spaß. Egal, wo ich hingucke. Jetzt kannst du sogar ein Making-of schneiden, wie ich einmal hier reinspreche und sage, boah, krass. Wahnsinn. Krass. Wahnsinn. Ne? Machen wir gleich. Ne? Jetzt kommt das Ganze aufpimpen. Wenn es so eine Produktfirma gibt, die mit mir Schönheitskosmetik Werbung machen möchte, wäre ich da sehr offen für. Es gibt kaum Models, die ja so eine natürliche Schönheit mitbringen wie ich. Ihr müsst euch vorstellen, jetzt kommt hier so eine RTL 2 Musik. Und so, weißt du, dass das so ein bisschen verkackt bedeutungsschwanger ist. Ich wollte eigentlich schon ein bisschen schöner Musik machen. Wie schlecht. Ah! Mike, bist du aufsichtig? Noch eine so eine Frage, schau dich weg. Mach jetzt, dreh das. Weil wir sind schon ganz schön aufsichtig. Stört es oder findest du es gut? Warum lege ich jetzt klein oder was? Warum sagst du das? Dann geh die Froschmesseldiebe! Ich will groß aussehen am Schluss des Films. Ich geh weiter. Alter, versteckte Kamera oder was? Ja, oder Chef? Ich trinke ganz kurz meinen Kaffee aus. Was denn? Und es trinkt seinen Kaffee. Es hat jetzt 20 Minuten sinnlos vor dem Spiegel gestanden und wurde wie ein Gegenstand hin und her gestellt. So, was möchte man denn von ihr? Ja, was soll ich machen? Fang gleich an zu weinen. Nicht was denn? Und zurück. Und DP. Ich bin ein bisschen im Auto. Ich bin mir so unsicher. Wir drehen jetzt schon? Ist geil. Die war wirklich gut. Guck dir einmal. Wirklich. Die war sogar scharf und so alles. Das war alles richtig gut. Ein Rap? Yeah! Geil. Okay, komm. Ja, vergiss es. Ja, Schärfe, ne? Raus der Schärfe. Ja, was machst du jetzt? Ich möchte aber mit dir so reden. Mit der Unschärfe, aber mit einer klaren Stimme. Geile Kamera. Ich hasse diese Glock.